Ein startendes Flugzeug ist laut, und zwar bis zu 110 Dezibel. Ein LKW schafft 80. So manch ein Schnarcher kann da locker mithalten. Der kommt auch auf 80 dB und das in der Regel ja keinen halben Meter vom Ohr eines Mitschlafenden entfernt. Das bringt nicht selten beide, Schnarcher und Bettpartner, um eine erholsame Nacht. Schnarchen Sie? Ja, mein Mann, wir schnarchen beide. Ist schon ganz schön laut, ne? Ja. Also ich gehe mal ins Bett vor meinem Mann, deswegen bin ich eingeschlafen, wenn der ins Bett geht, und dann höre ich ihn nicht mehr. Werden Sie auch mal ausquartiert? Bislang nicht. Haben Sie ein Glück. Das sage ich Ihnen. Laut Hersteller setzen solche Hilfsmittel jedem Schnarchen ein Ende. Und aus Sicht von HNO-Ärztin Dr. Silvia Brockhaus könnten einige funktionieren. Manchmal kann man tatsächlich mit einer Verbesserung der Nasenatmung das Schnarchen beheben. Dr. Tore Thomsen ist Zahnarzt und eher skeptisch. Es kann zu Zahnwanderungen kommen oder zur Veränderung der Bisslage. Die Wirksamkeit keines dieser Antischnarchmittel ist wissenschaftlich belegt. Aber sie kosten nicht viel. Zwischen 3 und 30 Euro. Sind solche Gadgets kleine Helfer mit großer Wirkung? Was können frei verkäufliche Antischnarchmittel? Wir finden's raus. Wir, das sind Marc Schubert und ich. Denn Marc schnarcht, wie das Handyvideo seiner Frau beweist. Mich stört es nicht. Ich bekomme es nicht mit. Meine Frau, die merkt es dann wohl häufiger mal. Darum habe ich für ihn eingekauft. Und zwar Pflaster, die auf die Nase geklebt, und eine Klemme, die in die Nase gesteckt werden. Außerdem ein Kinnriemen, eine Mundschiene und diesen Anti-Schnarchring. Bevor Marc alles ausprobiert, gucken wir uns an, was vermutlich passiert, wenn er schläft und dann sägt. Normalerweise strömt die Luft beim Atmen ungehindert durch den Rachen bis in die Lunge. Im Schlaf aber nimmt die Muskelspannung im Körper ab. Dadurch und durch die Schwerkraft, besonders in Rückenlage, können Zunge und Zäpfchen in Richtung Rachenwand rutschen. Eine Engstelle entsteht. Zieht dann die Luft beim Einatmen an dieser Verengung vorbei, entstehen Vibrationen und damit das Schnarchgeräusch. Diese Anti-Schnarch-Pflaster kosten 19 Euro. Die Klemme 17. Beide sollen für eine bessere Nasenbelüftung sorgen. Warum sie Marc helfen könnten, weiß die HNO-Ärztin. Es gibt bei manchen Patienten, die schlecht Luft durch die Nase kriegen, eine verengte Nasenklappe. Und da können Pflaster, die den Nasenflügel nach außen ziehen, verbessern. Und da könnten auch Hilfsmittel, die einfach von innen eine Erweiterung machen, helfen. Darum probiert Marc in Nacht 1 ein Pflaster aus. Kaum ist das Licht aus, ist der Hamburger auch schon eingeschlafen. Und schnarcht. Also ich hatte persönlich nicht das Gefühl, dass ich jetzt irgendwie groß besser Luft kriege. Vielleicht klappt das ja mit der Nasenklemme. Im Gehäuse stecken kleine Ventilatoren. Die blasen Luft durch die Silikonstöpsel in die Nase. Tapfer probiert Marc die Klemme aus. Leider ohne Erfolg. Er schnarcht trotz zusätzlicher Nasenbelüftung. Und irgendwann fällt das Ding einfach aus der Nase. Ich empfand es nachher als sehr trockene Luft, die da ankam. Und was einfach unangenehm war, dieses Gerät, ja, also man spürt es die ganze Zeit. Bevor wir uns Mundschiene und Kinnriemen genauer ansehen, zeige ich Dr. Brockhaus weitere Hilfsmittel mit etwas mehr Hightech. Zum Beispiel Geräte, die vibrieren, sobald man schnarcht. Oder im Ohr piepen. Was hält die Ärztin davon? Da muss man grundsätzlich von abraten, weil natürlich einmal auch die Schlafqualität leidet. Es wird der Schlaf wieder gestört durch Wegreaktionen und schlechtestenfalls kann auch noch das Gehör geschädigt werden. Da kommt es eben auf die Lautstärke des Tones an.
Solche Rucksäcke können dagegen Menschen helfen, die nur in Rückenlage schnarchen. Denn umdrehen ist mit ihnen nur schwer möglich. Aber Marc schnarcht ja auch, wenn er auf der Seite schläft. Darum probiert er als nächstes den Kinnriemen aus. Der kostet 3 € und soll den Mund geschlossen halten. Denn wer nicht mehr durch den Mund atmen kann, der schnarcht auch nicht. Marc nimmt ihn mit ins Bett, allerdings nur für knappe 30 Minuten. An Schlaf ist nicht zu denken. So, ich muss das jetzt hier abbrechen. Es juckt total. Na dann klappt es vielleicht mit der Anti-Schnarch-Schiene. Die kostet 30 € und soll ebenfalls die Mundatmung verhindern. Vor der ersten Anwendung macht man durch festes Draufbeißen einen Abdruck seiner Zähne. Obwohl Marc sich genau an die Anweisung des Herstellers hält, passt die Schiene bei ihm aber nicht und schafft es erst gar nicht ins Bett. Kein Wunder, sagt Zahnarzt Dr. Tore Thomsen. Denn eine Anti-Schnarch-Schiene, die funktionieren soll, muss individuell auf Ober- und Unterkiefer angepasst werden. Dann kann sie den Unterkiefer nach vorne ziehen. Mit ihm die Zunge und das Zäpfchen. Dadurch öffnet sich die Engstelle hinten im Rachen und die Luft kann wieder leise strömen. Schienenmarke Eigenbau können dagegen sogar schaden. Wenn die Schiene nicht gut angepasst ist, kann es zu Zahnwanderungen kommen, also die Zähne selber können sich verschieben. Und wenn man das nicht gut nachverfolgt, kann es tatsächlich auch zu Verschiebungen der Kiefer selber kommen, sodass die Zähne am Ende gar nicht mehr richtig aufeinander passen. Einen letzten Versuch hat Marc aber noch mit dem Anti-Schnarchring für 27 €. Sein Metallkügelchen soll Druck auf Akupressurpunkte am kleinen Finger ausüben und so den Luftstrom durch die Nase verbessern. Marc schläft diesmal besonders lang. Ob das am Ring lag, kann er nicht sagen. Am Schnarchen ändert sich aber nichts. Unser Fazit? Frei verkäufliche Hilfsmittel gegen das Schnarchen gibt es reichlich. Um das Passende zu finden, sollte man aber erstmal zum Arzt und nicht ins Internet gehen. Denn so unterschiedlich die Hilfsmittel sind, so verschieden sind auch die Gründe fürs Schnarchen. Übrigens, Studien haben gezeigt, dass Frauen genauso häufig und auch genauso laut schnarchen wie Männer. Aber die meisten Männer, die hören das gar nicht, denn die haben eine viel höhere Wegschwelle. Wegschwelle ist mein neues Lieblingswort.